Dieser Regen war welch ein Segen. Die Erde verschwendet ihren Atem. Behutsam ist jetzt alles. So leise doch, nicht still wie tot, Aber wie ein banges, zartes Hervorschauen, Wie eine Frage nach einer zugeteilten Zeit. Ein welkes Blatt fällt, Schon erschrocken horcht alles auf Und eine Drossel im kurzen Sprung den Wurm sich holt. Die Sonne strahlt wärmend, Sie wirft lange, tiefe Schatten. Kristalllichte Tröpfchen fallen in den düsteren, lauen Dunst, Welche hängen schon ruhend in den Schlingen der Spinne, Auch beugen welche, die noch zu jungen, langen Hallen. Eine befreiende Hoffnung steigt auf in die Himmel, Die unsere Sinne atmend trunken machen, Des Lebensdurst, den Zauber liebt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF, 2020